Die Leute fragen immer: "Pet, was hast du am 4. März 2017 gemacht?" Ich bin da gerade auf dem Land bei meiner Mutter. Ich musste mich gerade um die Ross kümmern. Ich sage euch, jetzt bricht der Frühling an. Es ist schon so schön warm und man kann wirklich schon einfach so in einem kleinen, im dünnen Hemd rumlaufen und man friert einfach nicht. Richtig geil. Jetzt fahre ich wieder zurück in die Stadt. Das ist geil einfach am Land, Mann. Du hast so geile Strecken, wo du im Auto kannst durchfahren kannst. Das ist einfach hure geil. Boah, jetzt habe ich da vorne dran so einen langsamen und links und rechts hat es keinen Platz zum Vorbeifahren. Hure nervig. 6.5 hours later. So, wir sind jetzt da gerade hinter der Bühne von dem Stück, wo ich heute Abend arbeite. Wir sind jetzt gerade da in der Maske und da muss ich jetzt ein paar Aufnahmen machen. Wir sind da mit einem riesen Set am Start. Jetzt haben wir hier. Oh, es ist massiv zu voll da drin. Der ganze Raum ist voll mit Leuten, die sich schminken und Zeug und Sachen. Man kann kaum filmen. Ich bin da auf einer Theaterveranstaltung, das heisst, das ist ein Krimi-Dinner. Da findet also ein Dinner statt. Da sind auch ganz schön viele Tische und Zeug und Sachen. Und die bekommen dann ein dreigängiges Menü. Und unter den Gästen sitzen aber auch Schauspieler und dann geht halt ein grosses Spektakel los. Es gibt einen Kriminalfall um einen Smaragd. Ich habe mich etwas verspätet. Ich habe nämlich heute Morgen. Es geht um einen wertvollen Feuersmaragd, der da geklaut worden ist. Und dann hat es in der Mitte vom Raum da so eine Bühne und die Leute sitzen da rundherum und da findet dann Geschichte statt. Das ist noch recht gut. So, die Gäste sind jetzt zwar noch nicht da und die sind die finalen Proben da am Laufen. Ich filme jetzt da gerade noch den einen oder anderen Auf- und Abgang, damit wir noch ein bisschen Schnittmaterial haben. Das ist der Raum. Und da sind nachher gerade etwa 80 oder 90 Gäste, die nachher das Krimi schauen. Das ist eine 4 sein, glaube ich. Dies ist, wertes Publikum, der Feuersmaragd. Verarbeitet zu einem überaus wertvollen und wunderschönen Diadem. Nein, aber nach Ich stehe da mitten auf der Bühne. So, das ist sozusagen. Ach, die machen gerade Pause, weil sie nicht wissen, wie der Text geht. Ich bin da gerade noch am Filmen, weil ich eine Art ein Werbevideo daraus mache, wo dann für den Abend, weil man den auch für Filme und so kann buchen kann, ja, für das soll es dann ein Werbevideo geben und da bin ich für zuständig für. Ära des, ach, weiß ich auch nicht genau. Oder sowas. Seid ihr bereit? Für was? In this play, it's just awesome. It's the best play in the world. Das ist hier It's totally the best place in the It's world. humongous. Nur ein Gast. Ja, it's Ich bin humongous. hier nämlich die Ausstellungsleitung. Christine Heimlich. Heimlich. She's awesome. She's the best awesome in the Dankeschön, world. Dankeschön. Sie können heute Abend mit mir meinen persönlichen Aufstieg erleben, denn wir haben ein ganz wertvolles Exponat im Haus. Sie haben es sicherlich schon gehört. Nein, der Feuersmaragd. Eine ganz heiße Sache, denn unsere Ausstellung heißt ja auch "Die Feuer der Welt". Kommen Sie und beehren Sie uns. Ja, und bringen Sie was zu trinken Geht's mit, was bitte. auf? So, eben, es geht jetzt gerade los, jetzt sind die Vorbereitungen so gut wie abgeschlossen. Das ganz allein, bis auf den Klavierspieler, der es auch noch hat. Der arme Kerl sitzt dort die ganze Zeit in diesem roten Licht drin und muss spielen, während die anderen draussen noch am Saufen sind. Und das da ist das Ensemble, das heute Abend spielt. Das Krasse ist halt, das ist eine ganz neue Ebene. Vorher haben die immer in kleineren Lokalen gespielt und so weiter. Und jetzt wird man schon belagert von seinen Groupies. Nee, ach, das ist ungerecht. Hey Pat, was hast du eigentlich am 2.3.2016 gemacht? Das hat mir jetzt gerade den Shot versaut. Das ist bestimmt gut. Wir müssen ein bisschen kleiner machen. Ist fertig? Das ist ein Video. Das ist ein Video. Ach so, danke. Boah, es ist jetzt 11:30. Das Stück ist jetzt vorbei. Ich kann jetzt quasi Feierabend machen. Ich muss ja aber noch mein ganzes Zeug zusammenräumen, da ist schon meine Kamera und dann ist alles wieder easy. Okay. Ja.